Guten Morgen, Europa. Hast lange genug geschlafen. Hast dich vor Börsen, Banken und Konzernen gebeugt. Hast dich vom Brüssel-Knebeln dich Stück für Stück nach links treiben lassen. In Europa weht aber langsam ein anderer Wind. Europa bildt rechts. Europa braucht keine EU-Einfalt. Europa ist vielfältig durch seine unverwechselbaren Kulturen. Zu lange aber schon plündern skrupellose Spekulanten Europa aus. Wir wollen den Völkern ihre Selbstbestimmung zurückgeben. Nationale Währungen und handlungsfähige Regierungen sind dafür die Grundlage. Deshalb, Europa wählt rechts. Schluss mit der Bevormundung aus Brüssel. Europa wählt rechts. Die Asylflut ist ein europäisches Problem. Nur wir schaffen die Trendwende. Wir müssen die Einwanderung in unsere Sozialsysteme stoppen, damit die Bürger und Kommunen nicht noch mehr zu leiden haben. Nur die NPD packt das Thema konsequent an. Sozial geht eben nur national. Für deutsche Interessen in Europa. Wir brauchen Ihre Stimme jetzt. Es gibt keine Prozenthürde mehr. Keine Stimme ist verschenkt. Sorgen auch Sie am 25. Mai für einen Wandel. Europa wählt rechts. Deutschland wählt NPD.